bonjour à tout le monde, les activistes, participants. Je vous demande peut-être prendre la... Oui, parce que moi je vais changer maintenant et parler en allemand. Schönen guten Morgen an alle Aktivisten, Aktivistinnen, Interessierte, an all diejenigen, die sich engagieren im Kampf für Arbeitszeitverkürzung und für eine gerechtere Verteilung der Arbeitszeit. Ich werde mich wirklich nur auf ein paar einleitende Worte beschränken. 8 Stunden arbeiten, 8 Stunden ausruhen, 8 Stunden Freizeit genießen. Das ist eine uralte Forderung der sozialistischen, später sozialdemokratischen Bewegung, eine ureigenste Legitimation der Arbeiterbewegung schlechthin. So, jetzt sind aber mehr als 100 Jahre vergangen. Wo stehen wir? Wir stehen mehr oder weniger wir bewegen uns in einer Zeit, in der es mehr oder weniger wieder zurückgegangen ist, und dementsprechend halte ich den Zeitpunkt, den Sie gewählt haben, für die heutigen Vorträge und Diskussionen sehr, sehr wichtig. Den Zeitpunkt, das hier und heute zu tun, in einem Umfeld, in dem das Thema Arbeitszeit sehr wohl eine europäische Kompetenz ist, allein wir davon herzlich wenig sehen. Und deshalb ist es auch symbolisch wichtig, das mehr oder weniger hier zu machen, vis-à-vis vom Europäischen Parlament. Ich gehöre der sozialdemokratischen Bewegung an, und für uns ist es unendlich wichtig, dieses Thema aufzugreifen. Und ihr und Sie können dazu einen wichtigen Beitrag leisten. Ich ersuche euch, dabei auch insbesondere immer sehr, sehr engen Kontakt zu halten, und nicht nur Kontakt zu halten, sondern sie als Mitkämpfer und Kämpferinnen an Bord zu nehmen, die Gewerkschaften. Sie haben versucht, in den letzten Jahren über Verhandlungen zum europäischen sozialen Dialog zum Thema Arbeitszeit einiges zu bewegen, sind aber hoffnungslos stecken geblieben, weil das Thema Arbeitszeit auf einmal nicht mehr ernst genug geworden ist. Und umso wichtiger ist es, dass das hier und heute geschieht, und dass das hier und heute auch geschieht in einer Allianz aus politischen Parteien, die in dieser Frage hoffentlich, und da bin ich sehr zuversichtlich, gut zusammenzuarbeiten, und auch natürlich der Zivilgesellschaft, von ATTAC, Kollektiv Roosevelt, von Gewerkschaften, also all denjenigen, die die Interessen von Menschen auch tatsächlich ernst nehmen, wenn es um eine Reduktion von Arbeitszeit geht. Ein letztes Wort. Ich bin Österreicherin, komme aus der österreichischen Sozialdemokratischen Partei, und hier nehmen wir dieses Thema sehr wohl ernst. Es ist Thema der Partei selbst, nämlich wie wir dazu beitragen können, nämlich durch eine Umverteilung von Arbeitszeit, erstens Beschäftigung zu schaffen und zweitens auch eine Vereinbarkeit von Beruf einerseits und Familie, Privat und auch Teilnahme am öffentlichen Leben besser zu vereinbaren. Und diese Diskussion wünsche ich mir nicht nur auf europäischer Ebene, ich wünsche mir und ich verlange auch Resultate. Ich wünsche Ihnen einen erfolgreichen Tag heute, auch mit einem entsprechenden Output und einer entsprechenden Erkenntnis. Merci Evelyne Regner. Philippe Lamberts est député européen également, groupe des Verts, Alliance Libre Européenne et les Verts européens. Bonjour à tous. Je vais faire aujourd'hui quelque chose que je n'aime pas faire, c'est-à-dire venir au début d'une manifestation, d'une réunion et puis devoir m'en aller. En général, j'aime bien participer à l'intégralité de la journée, mais ce ne sera pas possible. Donc déjà, mes excuses quand vous me verrez partir. Ça sera vraiment, je ne vais pas dire le cœur brisé, mais en tout cas, j'aurais vraiment voulu rester avec vous. Donc on l'a dit, nous avons une répartition du travail. Il y a un partage du travail aujourd'hui. Le problème, c'est que ce partage du travail est à la fois économiquement insensé et surtout socialement totalement injuste. Et donc la question qu'on peut se poser, mais quand on regarde ce partage du travail, il est en effet insensé. Comme on le disait, 27 millions d'Européens qui ne travaillent pas, des dizaines de millions d'Européens qui ont un travail précaire qui ne leur permet en fait pas de vivre. Et donc même en Allemagne, le champion économique de l'Europe, nous avons 20, 21, 22% des travailleurs qui sont précaires, qui sont pauvres. Dans le pays le plus riche de l'Europe, il faut quand même se poser la question. Et ça, c'est l'Office allemand des statistiques qui le dit. Ce n'est pas un groupuscule d'extrême gauche qui le dit.
Et puis nous avons, et c'était mon cas jusqu'au moment où je devienne député européen, ceux qui ont un contrat de travail en bonne et due forme et qui sont pressés comme des citrons. Et donc c'est une répartition qui est complètement injuste. Comment se fait-il que ça ne change pas? Et je vais simplement focaliser mon intervention là-dessus. Comment se fait-il qu'alors que ces idées de partage du travail sont présentes dans le débat public depuis les années 70, comment se fait-il que nous n'avançons toujours pas plus parce que nous rencontrons des résistances? Et évidemment, je les classerai dans deux ordres. Un, c'est la résistance de l'intérêt. Il est évident que le partage actuel du travail sert des intérêts. Il arrange aujourd'hui ceux qui sont les grands bénéficiaires des 30 années de la libéralisation, c'est-à-dire, regardez comment les revenus ont évolué, les revenus du capital ont augmenté de manière significative alors que les revenus du travail ont diminué. Si on veut poursuivre dans cette direction, il faut précariser le travail, il faut mettre les travailleurs en concurrence les uns contre les autres, de sorte que l'on puisse exercer une pression permanente à la baisse, à la fois sur les salaires et ce qui va avec, c'est-à-dire la protection sociale. Donc évidemment, nous nous heurtons à des intérêts colossaux. Mais il y a aussi, et c'est le deuxième obstacle, le fait que lorsque nous sommes en situation de crise, l'idée même d'un changement profond de l'organisation de la société, alors qu'on pourrait se dire ça apparaît plus nettement nécessaire en temps de crise, mais en temps de crise, la peur augmente, l'inquiétude augmente, et la peur, y compris la peur du changement. Et je voudrais, et ce sera peut-être mon message d'espoir, vous dire que si l'on veut vaincre ces résistances, je pense qu'on doit être capable de mettre en œuvre, et désolé pour ceux qui m'ont déjà entendu le dire, je me répète, mais une tenaille pour casser les résistances les plus fortes. Et cette tenaille est formée, comme toute tenaille, de deux manches. Le premier, c'est évidemment à l'intérieur du système de décision politique, il faut des hommes et des femmes qui ont la volonté politique de ce changement. Et vous en avez ici à table, et je me réjouis de voir qu'en réalité, ce que nous avons ici à table, c'est, je pense, la coalition qu'on doit voir se développer dans les années qui viennent entre ceux chez les socialistes qui veulent réellement un changement de société, les gens de la GUE et les Verts. Je pense que ça, c'est la coalition qui peut faire changer les choses en Europe. Donc il faut, premier élément, des hommes et des femmes, même initialement minoritaires dans le système de décision politique, qui ont la volonté d'aller jusqu'au bout dans la transformation. Mais ça, ce n'est pas suffisant. Si nous n'avons pas le deuxième manche de la tenaille, et c'est la volonté populaire, c'est-à-dire la pression des citoyennes et des citoyens. Et je vais prendre un exemple. Nous avons réussi, lorsque collectivement nous avons réussi, je prends cet exemple-là parce que je l'ai vécu de l'intérieur, à limiter les bonus des banquiers ou à forcer la transparence comptable des banques, c'est-à-dire à exposer la manière dont les banques sont l'instrument de la fraude fiscale, je peux vous dire que ce sont deux réformes dont le secteur financier, dont les intérêts en place ne voulaient à aucun prix, mais nous avons réussi à les prendre en tenaille entre la pression citoyenne contre les rémunérations excessives et contre la fraude fiscale, et la volonté d'un certain nombre de personnes dans les institutions pour réaliser cela. Et cette tenaille, c'est ce que nous devons mettre en œuvre sur le dossier du partage du travail. Et là-dessus, je crois que nous avons un travail, et ce qui se passe aujourd'hui est évidemment prend tout son sens dans cette perspective. Nous avons un travail de pédagogie essentiel à faire dans la population. Si nous voulons surmonter l'obstacle des intérêts, il nous faut de la force, il nous faut la tenaille. Mais si nous voulons surmonter l'obstacle de la peur, la réponse à la peur, c'est la pédagogie. C'est à la fois faire, et c'est ce que fait très bien Roosevelt, et je suis sûr Acte 67 également, c'est faire la pédagogie de la situation dans laquelle nous nous trouvons, du non-sens total et de l'injustice intolérable du système actuel, mais faire la pédagogie aussi des solutions. Pas seulement dire ça ne va pas, ça ne peut pas continuer comme ça, mais montrer qu'il y a des solutions qui ont été expérimentées, pas des trucs qu'on a pensés en chambre, des choses qui aujourd'hui se passent dans des entreprises, sur le terrain, en Europe. Et donc cette pédagogie, c'est ce que nous devons faire, alors pas seulement le politique, je crois que c'est un travail de réappropriation citoyenne, et c'est dans ce sens-là, je pense que cette journée prend en tout cas à mes yeux tout son sens. Je vous remercie. Philippe Lamberts, et puis une dernière intervention de député européen. Thomas Sendel, vous faites partie du groupe Gauche Unitaire Européenne et vous êtes membre de la Commission de l'Emploi et des Affaires sociales. Ja, erst einmal von mir sehr herzlich willkommen hier in Straßburg. Ich darf mich zu Beginn vielleicht vorstellen. Ich bin Thomas Hendel, ich bin Koordinator der Vereinigten Europäischen Linken, Nordisch-Grüne Linke im Europäischen Parlament seit 2009.
Davor habe ich 25 Jahre meiner Zeit zugebracht als Geschäftsführer der deutschen IG Metall in einer Region in Deutschland. Und ein wichtiger Teil meiner politischen Sozialisation war die Auseinandersetzung zwischen 1978 und 1985 zur Durchsetzung der 35-Stunden-Woche im Metallbereich. Da war ich Streikleiter in einer Region im Süden Deutschlands und das prägt mich bis heute auch in meiner Arbeit im Europäischen Parlament. Die Auseinandersetzung um die Arbeitszeit, um die Arbeitszeitverteilung, um das Recht, um die Rechte in der Arbeitszeit sind mein Schwerpunktthema auch in dieser Arbeit hier im Parlament. Seit 1984 bzw. seit den letzten Schritten der Umsetzung dieses damals erkämpften tariflichen Erfolges in 1995 ist die Arbeitszeitdebatte in Deutschland faktisch zum Erliegen gekommen. Das ist ein großer Minuspunkt in der sozialen Agenda. Ich glaube, eine neue Arbeitszeitdebatte ist dringend überfällig, nicht nur in Deutschland und in Frankreich, sondern in ganz Europa. Dafür gibt es zwei ganz massive Gründe. Klar ist, ökonomisch sind wir in der Lage, mit immer weniger Menschen immer mehr Güter und Dienstleistungen zu produzieren. Damit kommt es zu einer massenhaften Armut. Wir haben 25% der Menschen in Europa, die arm oder armutsgefährdet sind. Ich glaube aber, dass es mittlerweile einen stillschweigenden Konsens der Machteliten in Europa gibt, dass es einen bestimmten Teil der Menschen für die Ökonomie schlicht und einfach nicht mehr braucht. In der Arbeit im Beschäftigungsausschuss erleben wir immer häufiger, dass quasi bei allen Initiativen der Kommission 4 Kategorien von Beschäftigten so quasi durchscheinen. Das sind einmal die Unverzichtbaren, die mit Incentives überall auf der Welt und mit ausgezeichneter Entlohnung geherzt werden, wo man sie nur braucht. Dann gibt es die Brauchbaren, deren Standards man reduzieren will, die man aber europaweit einsetzen möchte, da wo man sie denn brauchen kann. Dann gibt es diejenigen, die man temporär noch beschäftigt in prekären Arbeitsverhältnissen. Und dann gibt es diejenigen, die man eigentlich überhaupt nicht mehr braucht, die man versorgt mit Systemen wie in Deutschland Hartz IV und anderen, mit Almosen, die vom Tisch der Ökonomie abfallen. Die Kommission vertritt eine Beschäftigungspolitik quer durch Europa, die überschrieben werden kann, Hauptsache Arbeit gleich zu welchen Bedingungen. In den verschiedensten Richtlinien in den letzten Monaten stellen wir das fest, dass immer stärker tarifliche Standards, Mindestlöhne, Mindeststandards in Frage gestellt werden oder reduziert werden. Die Kommission hat sogar zum Ausdruck gebracht im Jahreswirtschaftsbericht 2010, es muss der Schutz der unbefristet Beschäftigten reduziert werden, um den prekären Beschäftigten etwas mehr Gerechtigkeit zu vermitteln. Nicht zu verschaffen, zu vermitteln. Das ist ein wesentlicher Punkt, weshalb ich als erstes meine, diese Frage Arbeitszeit gehört wieder dringend auf die Tagesordnung der gesellschaftlichen Debatte in ganz Europa. Der zweite Punkt, Philipp hat es kurz erwähnt, die Kommission hat schon in dieser Periode versucht, mit dem Druck von Business Europe und einzelnen Mitgliedstaaten die europäische Arbeitszeitrichtlinie zu verändern. Wir werden diese Auseinandersetzung, die in dieser Periode nicht mehr gelungen ist, wo wir auch über die Arbeitszeit der Fernfahrer einige Vorstöße zur Arbeitszeitverlängerung verhindern konnten. Wir werden ab dem Frühjahr, ab der neuen Periode des Europäischen Parlaments, diese Auseinandersetzung um die Arbeitszeitrichtlinie mit Macht bekommen. Und die Arbeitgeber quer durch Europa mit massiver Unterstützung Deutschlands, Polens und Großbritanniens werden 3 wesentliche Punkte in den Vordergrund stellen. Erstens die Frage der Aufweichung der Höchstarbeitszeit. Zweitens die Frage der berühmten Opt-out-Regelung. Opt-out heißt, dass man bei Begründung eines Arbeitsvertrages ganz freiwillig entscheiden kann, dass die Höchstarbeitszeit für mich persönlich nicht gilt. Ganz freiwillig natürlich.
Und der dritte ist, Sie wollen die Ruhezeiten, die aus gesundheitlichen Gründen so unendlich wichtig sind, möglichst so verblocken, dass sie dann stattfinden, wenn keine Arbeit da ist. Also eine absolute flexible Anpassung des Menschen an die Erfordernisse dieses hochflexibilisierten Kapitalismus. Gegen diese Initiative, die vor uns liegt, ist dringend Widerstand erforderlich. Ich glaube, das ist keine normale Auseinandersetzung. Wir in Deutschland sagen, Arbeitszeit, Tarifrunden sind keine normale Auseinandersetzung. Es geht dabei im Kern um die Verfügung über die wahre Arbeitskraft und die unbegrenzte Freiheit der Vernutzung der wahren Arbeitskraft. Und das muss uns auf den Plan rufen. Ich glaube, dass es wichtig ist, auf europäischer Ebene im Kern Deutschland und Frankreich eine Arbeitszeitdebatte zu entwickeln, die auch die Gewerkschaften, die in die Defensive gedrängt worden sind, teils auch aus eigenem Verschulden, wieder daran zu erinnern, dass ihr wesentliches Thema der Gestaltung von Arbeit und menschlichen Arbeitsbedingungen die Frage Arbeitszeit ist. Darum würde ich euch bitten, dafür brauchen wir starke Koalitionspartner und dafür brauchen wir eine Menge Unterstützung. Wir im Parlament allein werden es nicht richten können, wenn sich keine gesellschaftliche Kraft entwickelt gegen diese Versuche der grenzenlosen Vernutzung des Menschen. Vielen Dank.